Spürst du das? Das Gewicht von Trillionen Bytes Information an der Fingerspitze. Jedenfalls musst du hier für eine Weile untertauchen. Was soll das alles? Bin nicht sicher. Sie hat was mit deinem alten Job zu tun. Und irgendwer möchte nicht, dass ich was rausfinde. Schön, dass es dir gut geht. Sagst du mir, was passiert ist? Industriespionage, korrupte Bullen, große Explosionen, Honey. Und du bist? Das ist Clara. Clara, das ist T-Bone, auch bekannt als der legendäre Raymond Kenney. Im Ernst? Nicht alle in diesem Spiel sind Models, Kleines. Nein, ich meine, wow. Ich bin ein Fan. Ah. Enchanté. Okay. Was ist passiert? Damien war hier. Was? Woher wusste er? Weiß nicht, er handelt seinen eigenen Deal aus. Was mit Blumen. Davon hast du nichts gesagt. Ist okay. Nein, nichts ist okay. Du musst mir sagen, wo du alles drinsteckst, und zwar alles, sonst entschlüssel ich einen Scheißdreck. Also, Damien und Blumen. Du musst dir keine Sorgen machen. Ich entscheide selbst, worum ich mir Sorgen mache, Aiden. Hör mir doch mal zu. Ich brauche einen Namen von diesem Server. Unser Deal ist, ich bring dir die Daten, du entschlüsselst sie. Tja, dann hast du jetzt ein Problem. Hey, wir brauchen dein Fachwissen. Der Server benutzt eine Verschlüsselung. Wir brauchen Raymond Kenney. Bist du sicher, dass du die Daten beschaffen kannst, ohne geschnappt zu werden? Nein. Ah, endlich bist du mal ehrlich. Gut, dann leg es besser los, Mann. Clara hier wird mich in ein paar Dinge einweihen. Danke. Okay, Leit, die hacken jetzt gemeinsam. Ja und, wo treibt? Jetzt habe ich alle Sorgenkinder zusammen. Clara an den Monitoren, T-Bone hilft mir, in Ireks Festung einzudringen und Jordi? Tja, Jordi macht, was Jordi so macht. Okay, sehen wir, was Irek da beschützt hat. Ja, pass auf. Die Hauptmissionen. Haben nix, oder wie? Dann könnt ich eigentlich nur schnell, bevor wir eine Pause machen. Untersuchung. Jackentaschen. Der Menschenhandel. Wie schaut's aus mit der Lupe? Haben wir noch was? Weil da ist nix mehr. Scheiße, war das nix mehr? Ja gut, scheiß drauf. Dann tät ich mal sagen, schauen wir mal. Im Gangversteck. Mit die Rufwürde schon, ha? Oder, warte mal, da ist auch eins. Den machen wir noch. Bevor wir eine Pause machen. Wo verdammt warst du? Pawnee. Puh, herzliches Beileid. Ich bin auf dem Weg nach Rossi Fremont. Ich brauche Hilfe. Du zahlst mir nicht genug. In diese Todesfalle gehe ich nicht. Musst du auch nicht. Du bist mein Scharfschütze. Schon wieder? Na, klingt vernünftiger. Hey, du rätst nie, wo ich bin. Ja, stimmt. Ich gieße deine Pflanze. Maurice, gib ihn mir. Was? Was? Wer ist da? Wenn du nicht redest, bleibst du da. Oh nein. Ach komm, bitte. Ich hab keinen Namen. Du verstehst nicht. Ich bin erledigt. Ich kann's nicht stoppen. Ich sehe ständig dieses Mädchen. Und sie sieht mich einfach nur an. Halt's Maul. Ich hab gesagt, halt's Maul. Okay, Heulsuse, zurück in deine Ecke. Gott, Pierce, was hast du gesagt? Wir treffen uns da. In Rossi Fremont. Klar, ich werde da sein. Okay, Männer, festhalten. Wir machen eine Hauptmission. Die liegt direkt vor der Nosen. Also, da regnet dauernd in Chicago. Ein ziemlich verregnet Loch, hä? Da drüben gibt's ein Verbrechen, aber das kann ich sich schenken. Zurück zu Power Profiles. Der Geschäftsmann Lucky Quinn beehrt uns heute im Studio. Mr. Quinn, ich fasse zusammen. Bandenmitglied als Jugendlicher, Gerüchte über den Chicago South Club. Ja, Chicago war eine raue, turbulente Stadt. Mit allen nötigen Mitteln. Es ist so, wie es ist. Genau mein Ding. Nichts kann einen durchsetzungsstarken Jungen aufhalten. Aber die Gerüchte über den Chicago South Club dauern bis heute an. Können Sie sich mich in einem Club vorstellen? Wenn ich soweit bin, was machst Kein Bedbug dieses Mal. Ich gehe allein rein. Ich hab den Grundriss schon gesehen. Irek ist irgendwo da drin und wird sicher bald merken, dass ich komme. Er weiß, wonach ich suche. Diesmal nehme ich alles mit. Oh Gott, jetzt muss ich do rein. Das kann was werden. Du, wie schaut denn aus mit den Granaten? Fünf Stück haben wir. Da haben wir acht. Von den Bomben sechs Stück. Wobei, jedenfalls acht. Schot bestimmt nix. Okay, Männer. Wie schaut denn aus? Ich spazier mal beim Haupteingang rein. Da stell ich mich mal vor. Bin der neue Gastarbeiter. Ich bin in Rossi Fremont. Ja, ich sehe dich. Sagst du mir auch, warum wir uns mit den Typen anlegen? Kümmert's dich? Ein bisschen. Es gibt da einen Computer, auf dem... Nein, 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 schon gut. Ich will's gar nicht wissen. War doch nur Smalltalk. Smalltalk. Für den hab ich gut Zeit. Pass auf, der Cody. Der hat Spielschulden. Haben wir gleich. Den erlöse ich davon. Weg das. Keine Spielschulden mehr. So, ich würd mal sagen, da ist allerhand los. Du, warte mal. Taschengeld. Über die Mauer. Und auf die Lauer. Jawohl. Und reingedroschen. So, der ist auch fort. Scheiße, die Entfernung, gell? Haut das nicht hin. Das ist allerdings der Typ mit der Verstärkung. So eine verdammte Scheiße! Er war's zumindest. Ja, du lieber Gott. Der Big Boy. Der Typ mit der Panzerung. Wow. Der hat gesessen? Hätt ich nicht gemeint. Pass auf, da ist der Große und da drüben ist noch einer. Und selbstverständlich die zwei Sniper. Ja, da siehst du, da noch mal. Der Jordi. Ja, Mann, war nix. Eigentlich wollt ich grad die Fertl treffen. Zur Ablenkung. Ja, pass auf, der Big Boy, den könne mer von hinten eh überraschen. Die Nummer mit dem Knüppel zieht bei dem nix. Jawohl. Und der anner. Clara, kriegst du die Tür auf? Wir arbeiten daran. T-Bone hat eine Idee. Ja, die benutzen meine Verschlüsselung für die Sicherheitstür. Nicht leicht aus der Ferne zu knacken, aber dein Wunderkind hier hat den Geistesblitz. Wenn du die Tür vom Strom trennst, schaltet sie für eine halbe Sekunde auf den Standardcode zurück. Ach, und den kennst du? Ja. Ich hab den scheiß Algorithmus geschrieben. Probieren wir's aus. Ich sehe was. Aber ich hab keine Ahnung, was es ist. Und jetzt muss ich, was möcht er? Ausrüsten. Möcht er ausrüsten. Blackout. Oh, Scheiße, Clara. Oh, Scheiße. Vorsicht, Blackout. Entscheiden. Dann noch einen, du. Ist offen. Du kannst uns sehen. Pass auf dich auf, Aiden. So, da haben wir noch den Focus Boost. Haben wir allerdings noch nie hergenommen. Ich wusste nicht, dass du kommst. Ah, Freunde. Schaut nicht erinnert. So, guck mal, da fliegen sie rum. Shit, Scharfschütze! Scheiße, der Wichser hat ein Zielfernrohr! Was immer, hä? Der Schluckspecht, der Alte. Pass auf, die Goblin. Ich hab ja noch meine Tommy Gun. Mit der bin ich ganz zufrieden noch. Pass auf, die Flinte. Die Pump Action. Geht die besser? Schon, oder? Mann, ich schot nix. Gegen die größeren Gegner. Glaubst du, du hast es drauf? Okay, Mann, jetzt muss ich in den Serverraum, wo der Bedbug schon mit drin war. Na, das tue ich auch. Na, Mann. Finito. Scheiße, pass doch auf! So, da haben wir was entriegelt. Entriegelt und erledigt. Ja, na, was tut er noch? Muss ein bisschen nachhelfen, gell? Damit sie's kapieren. So, Muni brauch ich keine. Wir müssen rauf. Oh. So gut. Ja, Mann, der tickt. Auch nimmer ganz richtig. Mann, was für eine beschissene Art. Nein, Mann! Ja, Mann. Den haben wir durchlöchert. Den Rotzbengel. So, nochmal Granaten. Oh, weiß ich gar nicht. Hallihallo, jemand daheim? Bin die neie Putzfrau. Soll a bissel putzen. Nötig haben sie's. Problem heutzutage. Keine Manieren, oder? So, da hammer, wo soll das sei? Smartphone. Scheiß drauf. Probier uns. So was hast du noch nie gesehen. Hey, das hier. Oh Gott, der Big Boy. Das glaubt mir gar nicht. Der Big Boy braucht Granaten. Eventuell. Wenn ich ihn treffe tät. Jawohl, was springt er? Na, jetzt gibt's Fratzengulasch. Der Ficker pustet uns um! Alter, das war echt Himmel, Alter! So eine Riesenscheiße! So will ich nicht! Ja, pass auf, die zwo Deppen hammer weggelummelt. Keine Chance! Ja, was haben denn da schon? Die Spielhölle. Was? Blöder Wichser. Far Cry, Blood Dragon. Ey, nicht einschlafen, Carls, wir müssen da weg! War doch grad noch da. Pass auf, der hat den großen Ballermann, gell? Tu mir da. Oh. Du, wart einmal. Da waren doch noch Granaten. Ich glaub, die hol ich mir lieber. Scheiße, zugesperrt. Ja, Tobi, ja so. Ja gut, soll mir recht sei. Jetzt kann ich nichts mehr retten. Der Hurensohn ist hier irgendwo, Mann. Wo denn sonst? Das ist doch beschissen! Da kommt er! Müssen wir ihn in die Zange nehmen. Ich seh den. Ach so, ich hab so nie gehabt. Der ist vor Freud in die Dicken gesprungen. Pass auf, Diagnose Tod, tät ich sagen. Klarer Exitus. So, da hammer nix mehr, oder? Wo mer brauchen könnten. Denkt, das ist da nix, weil's so finster ist. Schnauze, Mann. Mit dem red ich nicht. Ein Scan, her damit. So, wie ist die Lage da rum? Im Moment noch ganz ruhig, gell? Oh, ist das scheiße. Scheiße, Big Boy. So gut, hat sich reingehaut in die Mauer. So trete ich nicht ab. Der Polizeiinformant. Jetzt ist ja bestimmt auch was los. Du, wie schaut denn aus? Der spezielle Knarre gehabt? Hey, das ist ja das große MG. Mann, ich schot nicht. Mein Taschengeld. Du wirst hier niemals lebend rauskommen. Bist du bereit dafür, Soldat? Und die lauern nicht, wo sind die? Hinter mir? Nee, gut, da. Oben. Nehmt den Wichser in die Zange! Die Deppen lauern oben. Ey, Mann, ich weiß, ich hab den Hurensohn hier irgendwo gesehen. Der feige Typ hat sich verpisst. Lenk ihn von mir ab! Fuck, wo ist der hin? Ja, Mann. Was anpissen? Dann mach dich Erwischt. auf die Suche, Fuck. Gleich bist du dran. Eiskolt. Nimm die Birne runter! Fuck! Dir ramm ich deine Knarre in den Arsch! Ja, wer sind denn noch? Drei Stück. Denk an Iraq! Runter, sag ich! Runter! Runter, sag ich! Du, geh, Rambo. Schluss damit. Pass auf, Granaten, Niki. Fünf Stück hab ich noch. Basteln kann ich mir nix mehr. Kein Ausweg. So, dann. Nachschlag, oder wie? Da mein Audiolog. Bissel Taschengeld. Ich werde das hier aufnehmen. Ach, Scheiße. Was runtergefallen? Jetzt noch? Okay. Ich werde mein Vermächtnis aufnehmen. Wie Ja, pass auf, da müsst jetzt irgendwo der Serverraum sein. Damit ich was hinterlasse. Für den Fall, dass. Du weißt schon. Kann da drin sein, ha? Mann schon, oder? Iraq hat's durchschaut. Hat alles durchschaut, bis auf mich. Warum kommandiert er mich immer rum? Wir sind verwandt. Ich sollte doch neben ihm stehen. Schaut du aus. Ist grad die Rumpelkammer. Wir müssen da rein. Und da drin müssen wir dann die Serverdaten runnerladen. Clara, bin drin. Aha, da sind wir. Okay, Clara, bin drin. Du solltest jetzt eigentlich alles empfangen. Ich seh's. Kommt einiges rein. T-Bone wird mit der Entschlüsselung anfangen, wenn wir alles haben. Das ist ein ziemlich großer Download. Das ist Iraqs Druckmittel. Für Erpressungen. Er sammelt das schon seit vielen Jahren. Gut, das war alles. Schnell zurück, Aiden. T-Bone startet jetzt die Entschlüsselung. Bin unterwegs.